Janoschs Traumstunde. Die schwärzesten Vögel der Welt sind die schwärzesten Vögel der Welt. Die schwärzesten Vögel der Welt sind die Raben. Damit haben Sie eine beglückende Naturvoraussetzung für den Beruf der Nachtdiebe. Denn bei der Nacht kann man sie nicht sehen. Sie würden sich ferner eignen als Gesindel, Nachtpolizeibullen, Nachtlokalbesitzer und Nachtzügler. Damit ist Ihr Charakter festgelegt. Nur einer ist anders. Er nämlich hat die Seele einer weißen Taube und ist genau umgekehrt. Er ist nicht so, sondern so und heißt Josef. Also hier die Geschichte vom Raben Josef. Auf dem großen Rabenvaterbaum, wo die Raben der Welt zur Welt kommen, lagen im obersten Nest 7 Eier. In 6 saßen Josefs Brüder. Und im 7. war er. Als er das Licht der Welt erblickte, sah er es nicht. Denn seine frechen Brüder waren vor ihm aus den Eiern geschlüpft und saßen groß und breit und dick auf ihm. So kam es, dass Josef die Welt zuerst für ein großes, schwarzes, finsteres Loch hielt. Die gute Rabenmutter fütterte seine dicken, fetten Brüder und die fraßen und fraßen und fraßen. Für Josef unten im Nest blieb nur das, was daneben fiel. Aber das machte ihm nichts aus. Wer viel frisst, dachte er, wird schnell dick. Die dicken, frechen Brüder wurden schnell groß und rund und, weil sie so große Schnäbel hatten, sagte die gute Rabenmutter, wird Zeit, dass ihr anständig sprechen lernt. Sagt mal, Krähe. Krähe. Die Rabenkinder krächzten und plapperten. Nur Josef nicht. Erst als 2 von ihnen aus dem Nest kletterten, sagte der gute Rabenvater, Rab, da ist ja noch einer. Ja, nimmt das denn überhaupt kein Ende, Frau? Jetzt musste auch Josef das Krächzen lernen. Sag mal, Rab. Josef sagte, Röre, Röre. Rab, Rab. Röre. Lachten die dummen Rabenbrüder. Rohre! Rohre! Habt ihr das gehört? Rohre! Und seitdem nannten sie ihn nur Rohre oder Jore oder Jose. In der Weltsprache Josef. Er sprach nicht die Sprache seiner Brüder. Er fraß nicht wie seine Brüder. Josef war ganz anders. Und die gute Rabenmutter sagte mehr als 100 Mal, ich weiß nicht, nach wem das Kind geht. Von mir hat er das jedenfalls nicht. Und meine Eltern waren auch in Ordnung. Wenn Josef in einsamen Höhen und grenzenloser Freiheit über den Wäldern kreiste, dann wünschte er sich manchmal doch, einen Freund zu haben.
Einmal kreiste Josef über einen Teich. Da sah er unten im Wasser einen Raben. Josef segelte den Mauerseglerkleidflug mit dreifacher Schleife. Er schlug den doppelten Rückwärtssalto, flog die Sperberkapriole und den Sturzflug für Falken. Der untere Rabe machte es ihm nach. Und als Josef ihm mit dem Flügel winkte, winkte der zurück. Jetzt sah der obere Josef, dass sein Freund, der untere Josef, genauso war wie er. Er trug die Frisur wie er. Kreuz und quer durcheinander in ungekämmter Freiheit, wie die Seeräuber, die Fischadler auf den Klippen. Sie konnten gut zusammen reden. Freilich war der oberste Josef nicht dumm. Er wusste längst, dass er es selber war, dem er da gegenüberstand. Er hatte sich selbst getroffen. Er kam jetzt jeden Tag hierher zu dem Teich und redete mit dem da unten. Und weil der seine Sprache genauso verstand und auch genauso antwortete, lernte er jeden Tag etliche Wörter dazu. Der untere Josef lernte sie mit. Und bald konnte Josef reden wie ein Rechtsanwalt. Zu zweit lernt es sich leichter. Und dann, eines Tages, gerieten sie in einen Streit. Der obere Josef hatte schlechte Laune und er krächzte den unteren Josef an. Das konnte der obere Josef aber gar nicht vertragen. Wenn ihm einer so kam, dann konnte er noch ganz anders werden. Schließlich geriet der obere Josef so in Wut, dass er sich auf den unteren Josef stürzte. Als er sich überlegte, was er da getan hatte, nämlich gegen sich selbst gekämpft, schämte er sich. Streit mit sich selber hindert am Höhenflug, macht den besten Flugkünstler lahm wie eine Ente. Aber jetzt hatte er es gelernt, sich mit sich selber zu vertragen. Josef flog jetzt öfter zu dem Teich, um sich selbst zu besuchen. Da war eine große Freundschaft, echt wie Gold. Bis dann eines Tages etwas geschah. Der obere Josef saß auf seinem Ast und sagte schön und friedlich zu sich selbst: Mit einmal wirbelt das Wasser auf und der andere Josef da unten war weg. Und zwar hatte der freche Hecht aus dem Teich sich einen Spaß erlaubt und den unteren Josef zerstört. Das hast du nun zum letzten Mal gemacht. Deine letzte Stunde hat geschlagen. Und stürzte sich, ohne zu überlegen, auf den elenden Halunken.
echt, war weg, war längst woanders. Und da mit einem Mal, als Josef so gegen das leere Wasser ankämpfte, wusste er, wie dumm seine Wut war. Gegen einen zu kämpfen, den er sowieso nie erwischen würde. Wie dumm es ist, sich ärgern zu lassen. Er war jetzt durch nichts mehr in Zorn zu bringen. Josefs Brüder waren so richtige Rabenköpfe. Viel fressen, dummes Zeug krächzen. Und Reichtum sammeln. Genau wie ihre Väter und deren Väter. Sie schleppten alles, was glitzerte, zusammen und häuften diesen Kram in ihre Nester. Dabei konnten sie es nicht einmal brauchen. Sie wurden hinterhältig und gemein. Einer wollte dem anderen das stehlen, was der hatte, und der musste dem anderen wieder auflauern, um ihn zu erwischen und ihm mit dem Schnabel eine in den Nacken zu hacken. Und einmal wäre der freie Rabe Josef beinahe geworden wie seine Brüder. Als er nämlich sah, wie seine dummen Brüder Glitzerkram und Reichtum zusammenschleppten, glimmerte es ihm so in den Augen. Ist schön so etwas. Und was man hat, das hat man. Reichtum macht reich. So ein dummes Zeug ging ihm im Kopf herum. Er flog in die Stadt. Ging ins Kaufhaus am Bahnhof. Nahm am Eingang so einen Drahtwagen zum Schieben und lud alles auf, was glitzerte und glimmerte. Ein Fahrzeug und einen Gasanzünder könnte ich brauchen, dachte Josef. Und ein Sportabzeichen und eine Klingel und einen Orden von einem General und Münzen und Briefmarken und Hosenknöpfe von Eisenbahnern und eine verzinkte Badewanne, ein Verlobungs- und ein Nasenring. Eine originelle Wandleuchte aus Schmiedeeisen und ein Rasenmäher und. Er hielt sich jetzt für den reichsten Raben der Welt. Aber als er diesen ganzen Mist nach Hause schleppen musste, merkte er schon, Reichtum ist eine Last. Eine Last wie Blei, die den freien Raben Josef in die Tiefe zog. Der freie Rabe Josef war ein armseliger Hubschrauber, ein Lastwagen in der Luft geworden. Josef, Josef, wie wunderbar hast du dich hochgearbeitet. Wie hast du das alles geschafft? Hä? Bewunderten ihn seine Brüder. Dummes Geschwätz. Denn von jetzt ab musste er Tag und Nacht aufpassen, dass ihm keiner etwas stahl. Die klauten hier ja wie die Raben. Solange es ihm in den Augen glimmerte, war dort für die große Freiheit des Himmels kein Platz. Er hatte die Höhen vergessen, in denen er früher einmal geschwebt war. Er hatte sogar seinen Freund, den unteren Josef im Teich, vergessen. Sich selbst. Und dann geschah etwas. Ein kolossaler Sturm kam auf. Riss die Blätter von den Bäumen, brach Äste ab, knickte Bäume um und von den Rabennestern blieb kein Zweig mehr übrig. Wer sich durch seine Flugkunst nicht retten konnte, kam elendig im Sturm um.
Da erinnerte sich Josef zum ersten Mal seit langer, langer Zeit wieder an seine Flugkunst. Ließ den Kram Kram sein und stürzte sich in den Wind. Was für ein ungeheuerliches Gefühl, vom Sturm hinaufgetragen zu werden in die große Weite des Himmels. Mit einmal merkte er, was er da getan hatte. Hatte seine freie Rabenseele verkauft für unnötigen Mist, unnützes Kramzeug, das er nie brauchen konnte. Er schwebte oben, bis der Sturm vorbei war. Aber von da an hat der freie Rabe Josef nie wieder auch nur den kleinsten Besitz gesammelt. Wenn er, Josef, so über den Wipfeln schwebte, redete er viel mit sich selbst. Der obere Josef mit dem unteren Josef. Es ist nicht gut, sagte der eine Josef zum anderen. Wenn du hier allein deine einsamen Kreise ziehst, du wirst ein Eigenbrötler werden. Ist es nicht besser, allein zu sein, als in schlechter Gesellschaft? Du bist nicht allein auf der Welt, Josef. Alles gehört zusammen, oben und unten. Du könntest Weltmeister werden, Josef. Die Weltmeister, verstehst du? Du hast jetzt den Himmel über den Wipfeln in seiner unendlichen Freiheit gemeistert. Es fehlt dir noch die Welt, Josef. Wenn du die Welt kennenlernen willst, fang bei den kleinen Menschen an, Josef. Also gut, Josef flog hinunter in die Stadt, kleidete sich unauffällig ein, war pünktlich 8:55 vor der Kaiser-Franz-Josef-Hasenschwanz-Schule und lief mit den Kindern durch das Tor und in die Klasse 2C. Er setzte sich auf einen freien Platz. In 4 Minuten würde der Lehrer Birkenstock eintrudeln. Spaghettifresser, sagte der Enter Zebulon. Geh sofort weg von meinem Platz, du Spaghettifresser. Das war gar nicht sein Platz. Er wollte nur mal zeigen, wer hier was zu vermelden hat. Der ist Fremdarbeiter, sagte Schätzchen Pflaume. Der versteht dich nicht. Der versteht mich nicht, rief der unverschämte Zebulon. Der wird mich gleich verstehen. Und haute dem Josef eins von hinten auf die Birne. Hast du jetzt verstanden, Macaroni? Da hatte er, ehe sich einer versah, eine gesalzene Kopfnuss erwischt. Und zwar von Josef mit seiner Kraft im Schnabel. Da kam Birkenstock herein und sagte: Aha, ein Neuer. Wie heißt du? Josef. Yusuf? Aha, ein Türke. Und weiter? Josef. Klingt wieder genauso wie das erste. Aber es ist auch egal. Fremdarbeiter bleiben sowieso nicht lange. Setz dich mal hin. Schätzchen Pflaume saß 2 Bänke von Josef entfernt und schaute angestrengt nicht zu ihm hinüber, weil das schon eine Freundschaft zwischen ihnen auf den ersten Blick war. Aber Schätzchen Pflaume wollte sich nicht aufdrängen. Durch das Melina-Gebirge fließt von Osten nach Westen die Rawa. Nenne mir doch mal die Nebenflüsse und die anliegenden Orte und die beiden großen Brücken. Yusuf. Die Hutla, die Nidla, der Gnid und die Mirwa, sagte Josef. Denn auf seinen unendlich weiten Kunstflügen war er weit herumgekommen. Er zählte die Städte an der Rawa auf, die beiden wichtigsten Brücken.
Und wenn Birkenstock noch mehr hätte wissen wollen, er hätte ihm jedes Mauseloch beschreiben können. Da waren sie baff. Der Birkenstock wusste nicht, was er sagen sollte. Selbst er hätte das alles nicht gewusst, ohne es aus dem Lehrbuch abzulesen. Eins, sagte er, sonst nichts. Dem Zebulok brannte es immer noch am Kopf von der gesalzenen Kopfnuss. Wer hatte ihm eine übergebrannt? Von dem hier aus der Klasse hätte es keiner gewagt. Und der Neue? Da packte den Enter Zebulok die Wut. Du hast noch was gut bei mir, Macaroni. Zieh doch mal dein Messer. Josef rührte sich nicht. Denn wer genug Kraft hat, braucht sich erst einmal nicht zu wehren. Du hast wohl Angst, Rabenvieh! Alle hatten sich etwas bewegen sehen, schnell wie ein Blitz. Und dann lag der Zebulok da. Was hier geschehen war, das grenzte an Zauberei. Josef schwebte etliche Zentimeter über der Erde, dorthin, wo Schätzchen Pflaume stand. Der Fremdarbeiter kann fliegen, das gibt's doch nicht. Sie standen etwas verlegen herum. Das war gut, Josef. Heißt du wirklich Josef? Du? Nein, Josef. Josef? Ja, Josef. Schätzchen Pflaume schaute den Neuen etwas belämmert an. Was ist? Fragte Josef. Bist du krank? Nein, nein. Bloß, ach, in 2 Stunden ist die Schule aus und dann... Schätzchen Pflaume hieß so, weil seine Mama ihn jeden Tag nach der Schule blamierte, immer schon von Weitem rief... Schätzchen, mein Herzchen, da bist du ja, mein Putzilein. Wie hat es dir in der Schule gefallen? Du hast dir dein Hemd wieder nicht zugeknöpft, mein Scheißerlein. Ist das bei euch auch so? Nein, nein, bei mir war es anders. Ich erzähl dir das. Bei uns, weißt du? Wenn einer fliegen kann, da lässt ihn seine Mutter in Frieden. Das wäre mir auch lieber. Weißt du, sie denkt, ich bin ihre Puppe. Ich werde damit nicht fertig. Josef schwebte einen Kreis etliche Zentimeter über der Erde. Ein Trick, denn dann war sofort der andere Josef in ihm da. Josef vom Teich. Der auf alle Fragen eine Antwort wusste. Man muss mit allem fertig werden, sagte Josef. Weißt du, es ist keine Kunst, mit dem fertig zu werden, was leicht ist. Und wenn du es sowieso nicht ändern kannst, musst du damit fertig werden. Oder es bringt dich um. Geh als Letzter hinaus, dann hören die anderen nicht das dumme Gequassel. Das ist schon mal was. Lass sie reden. Du kannst nichts ändern. Weißt du, halte es durch. Die anderen waren schon gegangen. Josef ging mit seinem Freund zum Schultor. Da stand schon die Mutter, hatte inzwischen 10 Zigaretten geraucht und zitterte vor Aufregung. Da bist du ja, mein kleines Pimmelchen, mein Herzchen. Wie kannst du deine arme Mutter nur so in Angst und Schrecken versetzen, mein Herzchen? Aber das kannst du dir doch denken, dass deine Mami sich Sorgen macht, mein Hasilein, mein Putzelchen. Und ab morgen stopfe ich mir die Ohren mit Watte voll, schwor sich Schätzchen Pflaume.
Na, wenigstens hatte vor dem Schultor keiner mitgehört. Wenigstens schon einmal etwas verbessert. Etwas verbessert, dachte Josef, ist mehr verbessert als gar nichts verbessert. Millimeterweise vorwärts geht auch vorwärts. Josef flog zu einem Baum, blies dort seine Schulkleidung und flog hinauf in seine Freiheit, in die unendliche Weite seines Rabenhimmels. Möwen sind ja genau wie Raben, nur alles genau umgekehrt. Erstens sind sie weiß und zweitens heißen sie nicht Josef, sondern Jonathan. Aber was soll man da klein nicht nach Läusen suchen? Vogel ist Vogel und ich bin ein Bär. Alles klar? Na also.